Hallo und willkommen in Island. Ja, wir haben es endlich geschafft, in ein neues Land unserer Weltreise zu fahren und wir hoffen, dass euch das Video gefällt. Leute, wir haben einen Camper. Der war zwar mega teuer, aber der hat nicht mal mehr gekostet als so ein kleines Ding, wo wir uns sonst reingezwängt haben. Hier können wir schon schlafen. Ganz viel Stauraum. Ah, ist bequem, oder? Na? Und das Lenkrad ist wieder auf der richtigen Seite. Das ist so cool. In Island gibt es viele Schotterstraßen, auch solche Straßen, die man nur mit Allrad fahren kann. Und so sieht die Straße aus. Also wir würden hier nicht mal mit Allrad lang fahren.
steht an der Straße ein Auto und da kommt Musik raus. Wusstet ihr, dass es in Island im Sommer nahezu nicht dunkel wird? Es ist jetzt 23:30 Uhr und es ist immer noch hell. Ja, wir waren gerade beim Videoschneiden und haben wieder gemerkt, dass wir das Tschüss-Video vergessen haben. Also. Ja, das war's jetzt schon mit dem ersten Video von Island und ja. Tschüss. Tschüss. Ja, viel Spaß! Warte, viel Spaß, sagen wir nochmal, ja, oder? Viel Spaß! Viel Spaß! Geht nicht? Na toll, jetzt habe ich dich aber nicht mehr drauf. Ja, wir waren gerade beim Videoschneiden und haben gemerkt, dass wir wieder das Tschüss. Nein.